Herzlich willkommen bei mir auf Kidswitch und zu einem weiteren Grillitarier-Video. Heute habe ich euch so ein cooles Grillrezept, quick and dirty. Wir machen heute Moink Balls. Eignet sich super als Apero, super als Beilage oder einfach so zum Schnauzen. Und wie man so Moink Balls macht, zeige ich euch jetzt. Moink Balls sind nichts anderes als in Hackfleisch eingewickelte Käsestückchen und mit Bacon umwickelt. Für die Hackfleischmischung habe ich hier so einen Rub gemacht. Ich habe jetzt hier mit Knoblauchpulver und Salz und Pfeffer und geräuchertem Paprika. Und jetzt wird das Hackfleisch richtig schön durchmanscht hier. Wichtig beim Moink Balls ist, dass man gemischtes Hackfleisch nimmt. Der Name Moink Ball ist nämlich nichts anderes als das Wort Mu und Oink zusammengesetzt. Darum sagt man diesen Moink Balls. Jetzt nimmt man ein bisschen von diesem Hackfleisch, drückt es ein bisschen flach, setzt ein bisschen Käse in die Mitte und formt jetzt einen Ball. Man muss wirklich schauen, dass wirklich die ganze Hackmasse der Käse umschließt, sonst saftet es dann aus diesen Bällen raus. Jetzt brauchen wir Bacon. Wir ummanteln nämlich die Kugel. Bup, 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 bup. Die Moink Balls hier werden jetzt bei etwa 200 Grad bei indirekter Hitze 20 Minuten gegrillt. Nach diesen 20 Minuten Grillzeit tun wir hier den Deckel auf und bestreichen die Moink Balls mit selber gemachter Barbecue-Sauce. Ich habe gemerkt, da ist ein leichtes Inferno und das tun wir jetzt unterbrechen, indem wir hier eine Schale unter die legen und werden mit der besten Sonnencreme von dieser Welt bestrichen. Hier sind die Prachtstücke bei jeder Grillparty ein Highlight. Und jetzt geht's ans Probieren. Trommelwirbel. Oh. Oh, der Käse schön geschmolzen. Oh. Mit so wenig Zutaten zu einer geschmacklichen Fleischexplosion. Da seid ihr der Held am Grillitarier-Himmel. Merci viel, viel mal fürs Zuschauen. Für den Support bin ich immer dankbar, für Kommis und so weiter und so fort. Und ich würde sagen, bis gleich!